So, es ist nicht mehr sehr voll, aber das reicht noch völlig aus. Anschalten, es geht um 1 Liter durch French Press. Das war's. Und damit ist das Ergebnis bei mir für French Press allerdings auf der Stufe 6 entgegen den hier gezeigten Angaben für mich auf diese Weise optimal. Okay, so this is the first go on the machine. Set it at the top here. That's the grind. So here goes. Voila. 36 seconds.